Hallihallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Ja, so sieht es nämlich aus. Wir haben kein Werkzeug mehr, wir haben kein Essen mehr, wir haben gar nichts mehr. Aber dafür ganz Haufen Kohle und Holz. Läuft bei dir, läuft bei mir. Nicht. Wir haben natürlich auch keine Kleider mehr. Kleider, das interessiert niemand, laufen halt nackt umeinander. Ich bin ja sowieso für einen freien Körperkult. Uhahaha. Und, ja. Blöd gelaufen. Wir haben ein paar Sachen verschlafen. Ich habe ein paar Sachen. Ihr hättet auch etwas können sagen, weißt du? Aber ist okay. Ich bin zu erfreut über die neuen Möglichkeiten, die mir der Mod hier bietet, dass ich gar nicht mehr darauf geachtet habe, was man alles kann machen da. So, jetzt, gut, der ist wieder langsam am etwas herstellen dort. Wie sieht es denn da aus? Ja, okay, ja. Wir warten jetzt einfach mal ein bisschen ab. Wir warten einfach ab und schauen, was passiert. Essen haben wir fast nichts mehr, aber ist absolut in Ordnung. Ich hab da einen Fehler gemacht. Hätte ich nicht sollen machen. Bald gibt es zwar wieder da Essen, aber naja. Ich habe ja da die Felder noch gemacht, so notgedrungen. Bringt auch nicht ganz einen Haufen, immerhin ein bisschen etwas, bringt ein bisschen Milderung, Linderung meine ich natürlich. Da oben haben wir ja immerhin auch noch unsere Jäger und Sammler. Da haben wir, der bringt doch auch relativ viel etwas ein. Und da haben wir auch noch unseren Beeren- und Wurzeltyp. Also müsste eigentlich schon funktionieren. Da haben wir noch den Bienentyp. Ich habe keine Ahnung, wieso es da so viele Leute sind. Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Keine Ahnung. Das ist komisch, aber ist okay. So, wie sieht es aus mit dem Eisen? Wir haben natürlich immer noch kein Eisen. Ist schon klar gewesen, wohin geht also unser Eisen? Ich weiß es nicht. Sind wir irgendwo etwas am Bauen? Nein, eigentlich nicht. Darum, ah doch da. Ups. Ja gut, da noch zwei. Ja gut, bringen die drei da noch und dann ist dann nämlich auch Ende Gelände. 26. Und dann kann nachher da der Schmied weitermachen. Ist blöd, habe ich jetzt nicht gerade drauf geachtet. 27 und noch eins, komm schon. Ja, natürlich. Bringen es zuerst wieder rein. Ja. 28, 28, 28, 28, 28, 28, 28. Jetzt. Gut. So, und jetzt sind wir das Ganze eingefrieren da, damit es da weitergeht. Jetzt hat er auch wieder etwas zum Scheffeln und dann müsste das eigentlich schon bald wieder gehen. Das ist nicht so eine grosse Sache, aber oh, wir haben fast kein Essen mehr. Wir haben fast kein Essen mehr. Gar nicht gut, gar nicht gut. Und unsere Leute werden krank, weil ich ganz vergessen habe, einen Kräutli-Typ zu machen. Werde ich dann nachher so schnell als möglich machen, sobald wir wieder Werkzeug haben, natürlich, versteht sich. So, wie sieht es aus? Wie viele Einwohner haben wir? Knapp 80, he? Ist also in Ordnung, das läuft. Läuft bei dir. Schule. Ich habe vor langer, langer Zeit in der ersten Folge von der zweiten wunderschönen Staffel gesagt, ich möchte gerne eine Schule haben. Wo ist die Schule? Ich fordere in einer Petition einen Schulbau. Ja. Wird ein bisschen schwierig, da wir keine Ressourcen haben zurzeit. Weil alles grad zu unserem guten Schmied wandert und der Schmied, der kommt fast nicht nach. Fast nicht, fast nicht. Wie sieht's da aus? Du bringst ja auch immerhin 121 Froschschenkel. Könnte man eigentlich auch darüber überlegen, ob wir noch einen zweiten wollen machen. Vielleicht hier auf dieser Seite. Wo hat der einen Radius? Der hat keinen Radius. Das heisst, man könnte von denen so viel nebeneinander bauen, wie wir wollen. Wo haben wir den gehabt? Warp Ship, Tidal Pool, das, das, das. Wo haben wir den gehabt? Sugar House. Nein, wo haben wir den gehabt? Da haben wir den. Shore House. So. Nein, wegen ihm. Da so. Baue ich den doch. Der braucht nochmal Holz. Holz haben wir genug. Das müsste also funktionieren. Geht jetzt halt einfach ein bisschen länger, da wir kein Werkzeug haben. Weil irgendein Idiot hat vergessen, im Werkzeugmacher zu sagen, hey, mach mal ein bisschen. Aber ist okay. Ist absolut okay. Ich habe kein Problem damit. Nein. Okay, weißt du was, man könnte jetzt eigentlich auch so machen. Man könnte die Crude Tools machen, die gehen ein bisschen schneller. Machen wir Crude Tools an. Das braucht weniger Eisen. Und gehen schneller in der Herstellung. Dann haben wir wenigstens einigermaßen Werkzeug. Verstehst du? Ich habe jetzt gerade verstehst gesagt. Und keine Ahnung, wer ich damit gemeint habe, aber hauptsächlich habe ich es gesagt. Ist absolut in Ordnung. Das ist Verwirrtheit. Die Zeit der Verwirrung. Kennt irgendjemand den Film, wo das vorkommt? Wahrscheinlich ja nicht. Ich finde das so schade in der heutigen Zeit. Wir haben so Zeug alles noch gekannt. Ist klar, ist natürlich auch ein bisschen näher an meiner Zeit. Ich, alter Sack und so. Monty Python. Das Leben des Brian ist das. Wo er aus Versehen auf den Prediger von der Verwirrung geht, wo man noch einen kleinen Auszug von dieser grossartigen Geschichte gehört. Oh, Scheiße, wir haben fast kein Essen mehr. Wird langsam Zeit, dass das da gebaut wird. Dann machen wir mal. 42 Werkzeuge fehlen, 43 Werkzeuge fehlen. Absolut in Ordnung. Wir haben auch keine Steine mehr. Ist auch absolut in Ordnung. Da müsste jetzt aber eigentlich immer genug von allem haben. Soll ich echt noch einen zweiten Schmied machen? Schauen wir mal, was der kostet. Wo habe ich den gehabt? Den habe ich da gehabt. Blackesmitte. Der braucht 32 Eisen, 55 Steine, 32 Holz. Okay, schau, machen wir es so. Wir lassen schon mal ein bisschen fertig werden bauen. Dann brauchen wir noch Stein, hat es geheissen. Stein holen wir am besten von da unten. Und für das machen wir auch da ein kleines Brückli drüber rein. Machen wir auch da ein kleines Brückli drüber rein. Vielleicht von daher so. Damit sie nicht mehr da rauf müssen laufen, machen wir auch da eine Brücke, okay? Ein Holzbrücke versteht sich. Weil das braucht natürlich auch Stein. Zack. Du kannst schon mal das Holz transportieren und den Stein. Jetzt ernsthaft Stein, wir holen den von da. Ist zwar nicht ideal, aber es ist gerade ein bisschen eine Notsituation, darum holen wir den Stein von dort. So, und du kannst da schon mal Catch Turtles machen. Da können wir da auch noch ein bisschen etwas zu essen über. Ups. So. Dann müsste das nämlich funktionieren. Da gehen wir wieder auf 0. Weil momentan müssen wir ja im Grunde genommen nichts bauen. Also natürlich bis auf den Schmied da. Aber das steht ja nicht einmal der Grundriss, darum brauchen wir gar keine Bauarbeiter. Momentan stört es mich eigentlich nicht gross, dass wir kein Werkzeug haben, weil ich weiss, wir werden nachher ein Werkzeug wieder im Überfluss haben. Da kommt doch wieder ein bisschen Stein rein. Das ist doch auch schon mal etwas wert. Ja, das müsste also ohne weiteres funktionieren. Hoffe ich. Lustig bin ich immer von Sachen ausgegangen, nicht? Wie sieht es aus mit dem Eisen? Wir haben plötzlich kein Eisen mehr, weil natürlich recht viel Eisen dafür drauf gegangen ist. Da fehlt auch noch relativ viel, darum sage ich doch da auch noch gerade Eisen abbauen. Und dann halt auch das schöne Gärtchen da zerstören. Wo ich ja eigentlich am wollen sein, das hätte sollen ein Running Gag werden, dass ich dann irgendwann kann sagen, hey, hast du gesehen, das ist seit dem Anfang da, aber leider jetzt nicht mehr. Wir kämpfen momentan mit dem Essen. Wenn sind unsere Viecher so weit? Da, jetzt sind sie endlich so weit. Wie sieht es aus? Haben wir schon etwas? Wir haben noch nichts produziert, das heisst aber, es wird schon bald etwas wieder reinkommen dort. Milch wird da wahrscheinlich auch schon produziert, ja, tipptopp. Immerhin das. Und da wird die Felder wieder langsam angebaut, das ist doch auch schon mal etwas Gutes. Und da müssen jetzt auch noch Turtles reinkommen, Turtle 11 Stück immerhin. Ich weiß, es ist ein Tropfen auf den heißen Stein, aber immerhin ist es etwas. So. Dann da der zweite Schmied. Dann haben wir auch schon wieder ein bisschen Eisen bekommen. Das ist doch auch schon mal etwas. Die Brücke, die ist auch im Bau. So. Dann müsste das nämlich auch funktionieren. Und dann können wir nämlich da unten an den Stein abbauen, dann haben sie nicht mehr ganz so weit zum Laufen. Dann könnten wir eigentlich da auch Häuser bauen, wieso auch nicht. Natürlich, wenn wir dann so weit sind. Also jetzt gerade im Moment hat es überhaupt keinen Wert, dass wir da wieder Häuser bauen, weil wir sehen, wir haben jetzt schon fast kein Essen mehr. Es sind zwar noch nicht so viele Leute gestorben an Essensmangel, aber naja, was noch nicht ist. Immerhin ist jetzt da schon mal eine Kuh geschlachtet worden. Heißt also, da müsste jetzt auch bald Fleisch reinkommen. Oder ist schon wieder weg. Das weiß ich jetzt natürlich auch nicht gerade. Okay, wie sieht es da aus? 11. Naja, immerhin 11. Und da 22, okay. Immerhin. So, Stein. Wir brauchen Stein. Wir haben immerhin ein paar haben schon wieder Werkzeug. 55 wartet auf Werkzeug. Wie sieht es da aus? Da können wir wieder zwei wegnehmen. Und ich denke, sobald wir den zweiten Schmied haben, sollte es wirklich kein Problem mehr sein. Stein sollte jetzt auch wieder reinkommen, das heisst, da können wir da den... Ui, das habe ich schon gemeint. Den Bau weiterlaufen lassen. Da fehlen im Grunde noch knapp 40. Das sollte kein Problem sein. So, zwei haben kein Essen mehr. Das Essen müsste jetzt aber langsam wieder reinkommen. Wir sehen, die Felder sind voll. Ja, und wir sehen, das Essen steigt jetzt auch schon wieder. Und von daher sollten wir jetzt eigentlich auch wieder Essen bekommen. Langsam aber sicher. 13 von 11, 2 werden mal garantiert geschlachtet. Das heisst, wir sollten wieder ein bisschen auf einen grüneren Zweig kommen. Wir haben schon die ersten Toten zu beklagen durch Mangelernährung. Das ist natürlich eine sehr traurige Sache. So. Okay, da hätte ich gerne einen Schmied drin. Und der soll doch Crude Tools machen. Dann funktioniert das vielleicht auch. Was wir noch könnten machen, wir sehen, wir haben keine Milch mehr. Jetzt soll ich gerade sagen, wir haben ja genug Milch, wir haben überhaupt keine Milch. Na ja. So, okay. Ich hoffe, dass das ein bisschen funktioniert mit diesen Crude Tools, dass ich da dem Ganzen ein bisschen entgegenwirken kann. Weil, sind wir ehrlich, zwei Schmieds hätten eigentlich für 77 Leute absolut länger. Eigentlich. Ich weiß es nicht. Aber es geht schon. Es geht langsam, aber sicher vorwärts. Da kann man jetzt mal sagen, da soll weitergebaut werden. Und sobald wir wieder ein bisschen auf einem grünen Zweig sind mit dem Essen, werde wir dann auch da dran weiterarbeiten. Jetzt gerade im Moment ist es ein bisschen blöd, weil, naja, aus Gründen halt. Man sieht, Honig ist, ja, ist auch nicht gerade so viel. Kann man jetzt ein bisschen mehr hoffen vom Honig. Ich bin mir gerade am Überlegen, ob ich vielleicht nicht da noch eine Hunter Cabin machen und eine Sammlerhütte. Es laggt wieder ein bisschen. Ich hoffe, das bleibt nicht so. Also komm, wir gehen das Risiko jetzt einmal ein. Das ist da irgendwo. Genau. Okay, dann machen wir gerade da. Zack. Und da. Wird nicht ganz so viel Ertrag bringen. Aber ich hoffe, wenigstens ein bisschen etwas. Jetzt bin wir noch. Der Herbalist, den würde ich auch gerne noch irgendwo haben. Vielleicht da so. Wo ist da der Weg? Da ist der Weg. Zack. Habe ich den Weg mal wieder scheiße gebaut? Da ist ja gar keiner. So, zack. Okidoki. Wir sind wieder am Bauen wie verrückt. Ist schon klar gewesen. Wie sieht es aus mit dem Werkzeug? Es bessert sich langsam wieder. Okay, wir haben auch noch Eisen. Ein bisschen. Wie sieht es da aus? Da haben wir noch Eisen und da haben wir noch ganz Haufen Eisen. Dass wir dort die Mine eigentlich können entlasten können. Der Schneider, der braucht es momentan nicht. Obwohl ich denke, Leder sollten wir jetzt wieder genug haben. 190 Leder. Ja, so gut, komm. Mach schon mal. Zack. Da haben sie auch wieder Kleidung. Dann friert es nicht so extrem im Winter. Und wie sieht es da aus? Wieso hat der fast kein Feuerholz gemacht? Oder wieso haben wir fast kein Feuerholz mehr? Ich weiß es nicht. Wie sieht es denn aus mit der Kohle? 133, 74. Also Kohle wird anscheinend nicht verwendet zum Feuern. Wieso auch immer. Verstehe ich jetzt nicht so ganz. Aber naja, ich nehme es, wie es ist. Wie sieht es da aus? Steht da schon irgendetwas? Nein, natürlich nicht. Da auch nicht. Aber wenn, dann bitte da eine Priorität drauf geben auf die zwei Gebäude. Dankeschön. Was brauchen die? Die müssen eigentlich gebaut werden. 12 Steine, 34 Holz. Das ist absolut kein Problem, das müssen wir alles haben. Es laggt das ganze kleines bisschen. He? Finde ich fast ein bisschen schade. Okay, schau, jetzt machen wir also so. Zack. Ja, funktioniert. Weil ich wollte schnell ein bisschen umeinander güchseln. Also da haben wir noch ganz viele Ressourcen. Heisst, ich muss mich langsam da überbauen. Oder nach oben. Nach oben ist ein bisschen so das Problem. Ich weiss nicht, ob die das schaffen. Wenn wir es riskieren. Wir riskieren es jetzt einfach einmal. Aber sowieso wird zuerst da gebaut. Okay. Ja, da mit der Nahrung, he? Es tut mir selber fast ein bisschen weh. Wie sieht es da nicht eigentlich schnell, weil es ist einfach immer leer. Schade, schade, schade. Ich denke, mit 5000 sollten wir auf der sicheren Seite sein, aber habe mich verschätzt. Habe mich einfach verschätzt. Wie wäre es, wenn ich würde noch einen zweiten, ach, genau so gebaut, dass es nicht mehr funktioniert. He? Wie wäre es denn da hinten? Da hätte ich Platz. Und wir sollten eigentlich auch die Materialien dazu haben. Wie sieht es da aus? Kommt langsam, kommt langsam. Wir sollten eigentlich genug Material haben. Wir haben Hunger, wir haben Hunger. Ich arbeite dran, ich arbeite dran. Da, endlich. Okay, da drauf, höhere Priorität bitteschön und gerade 2 Bauarbeiter rein. 3. Dass das so schnell wie möglich fertig wird. Dass wir dort auch wieder ein bisschen mehr Essen reinbekommen. Jetzt, wir haben noch 2 frei. Wie wäre es, wenn wir jetzt da mal, würde ich sagen, nehmen wir doch da 3 weg. Weil wir dann 3 werden hier hinten verwenden. Mindestens. Den tue ich mal pausieren. Und den tue ich pausieren. So. Okay, das wird jetzt bald fertig sein. Ja, das mit dem Werkzeug, das funktioniert auch nicht so, wie gedacht. Schade. Habe ich das Eisen? Ja. Da hinten hätte ich sonst auch noch Eisen. Ganze Haufen sogar. Wow. Okay, also dort wäre auch noch eine Möglichkeit. So, und die Hütte steht. Wunderbar. Jetzt können wir nämlich da sagen, vier weitere da drin. Dann können wir nämlich wieder da vier abziehen. So. Nein, nicht da so. Okay, dann sollten wir von denen auch wieder ein bisschen etwas an Essen bekommen. Und ich denke, dann sollten wir wieder auf der sicheren Seite sein. Da haben wir noch den Herbalist, den tun wir jetzt auch mal schnell pausieren, der ist mir nicht so wichtig wie das da. So, endlich. 2, 3, so. Gut, Bilder. Braucht es momentan keine, weil wir müssen jetzt zuerst wieder Essen irgendwie besorgen. Da wird jetzt endlich auch etwas gemacht. Oh, doch schon 480 Fleisch bekommen. Und da natürlich gleichbleibend einmal 480 und da wird es mit der Zeit mehr sein. Weil wir natürlich auch mit dir hier drin haben, ist klar. So, wie sieht es da aus? Da ist doch schon recht etwas reingekommen. Das werde ich mir jetzt hier auch ziemlich schnell merken. Es steigt langsam, aber sicher und das im Winter und das ist eigentlich ein gutes Zeichen. Das ist ein sehr gutes Zeichen. Jetzt ist eigentlich nur noch, es fehlt eigentlich nur noch, dass wir wieder Werkzeug haben und dann ist eigentlich alles in Ordnung. Wieso ich immer mit dem Werkzeug, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, ich kann es mir selber nicht erklären, aber es ist halt so, wie es ist. So, okay. Wie sieht es aus mit unseren Einwohnern da? Wir haben eigentlich überall gut ausgefüllte Häuser. Ja, da würde ich doch sagen, machen wir doch ein Haus noch fertig. Und dann da das Bienenhaus. Genau, das wird noch gebaut. 6 braucht das. Nein, es braucht nur 4 eigentlich. Dann machen wir doch da einfach mal höhere Priorität da drauf. Und sagen 4, bitteschön. So, die sind da auch am Scheffeln, das ist tipptopp. 39 schreit noch nach neuen Werkzeugen, das ist auch in Ordnung. Das tun wir mal pausieren. So, zack. Dass wirklich nochmal da dran weiter geschafft wird. Wir müssen mehr Essen reinholen da. Unbedingt, das ist sehr wichtig. Aber es kommt langsam, es kommt langsam. Das sieht doch schon mal nicht ganz schlecht aus. Nicht ganz schlecht aus. Ich tue es mir selber schön reden natürlich, ist schon klar. Also wahrscheinlich wird es so sein, dass wir ein kleines Sterben haben. Dadurch, dass wir zu wenig Essen haben. Aber es wird nicht ganz so schlimm sein, hoffe ich. Wie sieht es aus? Wird da schon geerntet? Nein. Gut. Ist nicht ganz so schlimm. Es ist momentan nicht auf 0 unten. Das heisst immer, ein kleines bisschen Essen ist gleich immer noch rum. Unser Woodcutter macht eigentlich auch eine recht gute Arbeit, für das, dass er allein ist. Für fast 80 Leute. Ist das doch eine rechte Leistung. So, jetzt der da bekommt noch einen Arbeiter, zack. Dann kommen da wieder 2 weg, zack. Dann können wir da auch noch ein bisschen etwas an Essen über. Und ja. Das Haus ist fertig. Tipptopp. Das da noch. Es sind noch 2 Sachen im Bau im Grunde genommen. 3. Da könnte man eigentlich auch mal weiterbauen lassen. Dann kommen wir auch ein bisschen Medizin über. Ist doch auch nicht ganz verwerflich, so etwas. So, jetzt, wie sieht es da aus? Ja, doch. Immerhin ein bisschen etwas, gell? Ist zwar alles wieder leer, aber es kommt gleich immer ein bisschen etwas rein. Ist doch auch nicht schlecht. Okay. Old Age, Old Age, das ist alles in Ordnung. Solange es nicht Starvation ist, ist das schon gut. So, jetzt ist die Ernte. Die sind da fleissig am Sachen reinholen. Wie sieht es aus mit dem Werkzeug? 40? Naja. Naja. Ich bin mir am Überlegen, ob ich einen kleinen Teil von der Siedlung soll aussterben lasse, damit wir schneller wieder ein bisschen zu Sachen kommen. Aber ich bin mir auch, nein, ich weiss nicht so recht. Ich weiss nicht so recht. 32, 31, 29, 31, 30. Ja, es bessert sich langsam, es bessert sich langsam. Ups. Jetzt müssen wir da schnell nachschauen, was alles fehlt. 5 von 5, okay. Da 18, 5 von 6. Schnell müssen husten. So, wie sieht's da aus? Herbalist. Die brauchen wir natürlich. Und wie sieht's da aus? Fisherman, 3 von 4. Das soll lange. Ja, okay. Dann haben wir wenigstens 7 frei verfügbar, habe ich wollen sagen. Und jetzt sollte doch auch langsam mal Kräuter reinkommen. Das ist doch auch etwas. So, ich würde sagen, ich verabschiede mich mal wieder. Wünsche euch noch eine wunderschöne Zeit. Wir sehen uns vielleicht, wer weiß, hoffentlich schön wär's in der nächsten Folge. Und bis dahin wünsche ich eine schöne Zeit und was auch immer. Bla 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 bla. Ciao zusammen.